Ich bin bis an mein Meer gereist, bis an mein Vielgeliebtes, an meinen Sehnsuchtsort, Mare Nostrum. Da liegt es in der Abendsonne, gleist und glitzert, Keine auch noch so kleine Welle kräuselt sein sanftes, sorgenloses Antlitz. Magisch zieht der Sonnenball mich mit hinab in die unendlich ferne Tiefe, weit hinab bis zu dem Grund. Dort liegt eine Stadt, tief unten im Meer, mit tausenden von Tuden. Sie waren dem Krieg entronnen, den Bomben entkommen. Sie hatten die tausend Dollar bezahlt für eine sichere Überfahrt. Sie wurden von ihrer Mutter genährt, hatten gespielt, gelacht und getobt. Ihnen wurde zu leben die Menschen verwehrt. Nun beherbergt das Meer sie im Tod. Ich stand heute früh am Strand. Da kam eine kleine Welle daher, die schrieb es in den Sand. Wir wollten so gerne leben wie ihr. Es liegen so viele Tote, tief unten im dunklen Meer. Vielen Dank. Vielen Dank.